Okay. Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zu Das Letzte von uns. Mein Name ist Joel, das hinter mir ist die Ellie und wir sind letztes Mal stehen geblieben. Moinsen Pascal, schön, dass du bei mir reinschaust. Darauf gleich mal ein Prost. Genau, mir san letztes steh blimm. Ich hab keine Ahnung, wo mir steh blimm san. Wir haben hier ein Pferd, das einen komischen Namen hat, glaub ich. Und Herzstein, ja, das weiß ich schon. Und die Leute wohnten und lernten hier, obwohl sie erwachsen waren? Ja, lernen, feiern, sich selbst finden, herausfinden, was sie vom Leben wollen. Was sie von ihrem Leben wollen? Warum kann ich jetzt nicht absteigen? Jetzt kann ich absteigen. Ruhig, Callus. Callus. Was ist Callus überhaupt für ein Name? Du hättest Tommy ja fragen können, wie er heißt. Callus. Callus. Uh, Licht. Wo ist sie eigentlich? Sie ist kugelsicher. Alles klar. Und ich hab meine vorletzte Pistolenmun verballert. Ganz toll. Oh, ein Flammenwerfer. Oh, gib es mir. Gib es mir. Oh, nice. Andererseits is, wenn mer sowas kriegen, das is kein gutes Zeichen. Das bedeutet nämlich, dass wir den jetzt gleich brauchen werden. Nimm das, nimm das, nimm das. Nice. Oh, und den könne mer gleich verbessern, könne mer auch noch gleich. Okay, ja, dann an die Arbeit. Alles Klüche mit euch. Oh, ich hab nicht so viele Waffenteile. Wieso könne mer den gleich verbessern? Wenn da schon die Werkbank is, dann heißt das doch, dass mer das... Ja, wurscht, immer. Verbessern mer's doch gleich, oder? Ja, verbessern mer's. So geht es doch. Passt, oder? Jetzt findt mer Waffenteile. Flammenteile. So, wie jetzt eigentlich ausgerüstet. Da is der Flammenwerfer und da is die Ding. Jetzt pass auf, die da tausch ich jetzt aber trotzdem aus gegen meine heißgeliebte Flinten. Auch wenn ich für den nur noch zwei Schuss hab, was leider nicht viel is. Aber zur Not hab ich die abgesägte auch noch. Oh, Pillen. Pillen sind gut. Waffenteile. Waffenteile, Waffenteile. Nice. Gedrückt halten zum... Oh, Machete. Zum Tauschen. Tauschen gegen was? So hab ich den ausgerüstet, Macheten. Ja, die dun mer gleich tauschen. Komm, nimm's. Nimm mer schon die neue Macheten da, dass mer wieder den Arschlöchern in die Fresse schlagen können. Ja, mal hinauf. Was macht jetzt eigentlich Mädchen? Wart die jetzt da unten? Mich tät einfach nur interessieren, warum er jetzt auf einmal so nett zu ihr is, weil, wenn wir uns erinnern, gestern war er noch ziemlich scheiße zu ihr, da hieß es noch: „Du bist nicht meine Tochter und ich bin ganz sicher nicht dein Dad und jetzt gehen wir getrennte Wege. Ich bin der Joel. Ich bin ein muffliger alter Sack.“ Hier war mal ein Ausguck. Ein gutes Zeichen. Nein, ein schlechtes Zeichen. Protokoll aus Scharfschützennest. Das is mir zu viel. Wir sind nicht zum Lesen da, Zefix. Merkt man schon, wenn ich in The Witcher die ganze Zeit lesen muss. Das werd ich übrigens weiterspulen, wenn ich mit dem hier fertig bin. Ja, widmen mer uns doch mal wieder unserm Lieblingshexer, an Geralt der Rivia. Was ist das? Eine Verschwörungswand. Jetzt da hie, da bin ich herkomme, glaub ich, oder? Ja, da bin ich herkomme. Bei dene is Hirbscht. Bei uns fangt grad der Sommer an. Aber den werden wir alle in unseren Kabäuschen verbringen. Naja, mich stört das net. Nur, dass ich net Moped fahren kann, das pisst mich an, aber so nix. Mädchen, bist du noch da? Ja, sie steht noch da. Braves Mädchen. Wartet schön auf mich, das ist sehr lieb von ihr. Okay, jetzt darf mich kurz mal was interessieren. Wenn ich jetzt das Pferd stehen lass und einfach selber lauf, reitet die mir dann nach? Kann ich das Pferd vielleicht rufen? Das hab ich gestern schon ausprobiert, ob ich hier die Plötze machen kann. Plötze! Na, funktioniert net. Ja gut, ich hab's ja gestern schon probiert, das tut mir leid, ich mag die Plötze einfach lieber wie en Callus. Rutsch mal. Rutsch mal! Das kann man ja ein bissel freundlicher sagen, du Biffi, du. Rosi braucht keine Ros. Fix, mei. Geht's auch nicht weiter. Was genau ist jetzt eigentlich Sinn und Zweck? Was muss ich jetzt eigentlich da? Naval Stadium, Main Hall, Science Lab, Smith Library. Warum heißt in Amerika jeder Smith? Das ist, glaub ich, sowas wie bei uns der Müller. Was ist das? Ach, das sind so Wasserspender. Apropos Wasser, was trinken. Prost! Was ist das? Hey, da drüben. Ist es das? Sieht wirklich wie ein Spiegel aus. Nein, das sieht aus wie ein Gebäude mit vielen Fenstern. Aber gut, wie du meinst. Ich weiß natürlich jetzt nicht, wie die englische Original ist. Ja. Kann natürlich sein, dass es wieder diese blöde Übersetzung nur an dieser deutschen Synchro wieder liegt. Aber ich will jetzt nichts sagen, es ist ganz okay, die deutsche Synchro. Hotti, hotti. Das haben wir gestern schon. Hotti. Stimmt, ach, stimmt, genau, das hab ich mir gestern alles schon angeschaut. Ja, ich steig mal ab. Mädchen, du wartest hier. Ist mir egal, ob das Pferd eigentlich Callus heißt, ich nenn's Plötze. Ab sofort ist es der Plötze. Wie viele Leute sind da wohl? Fireflies, meine ich. Es müssen einige sein für so ein Vorhaben. Ob wer in meinem Alter dabei ist? Du bleibst ein Moff. Mensch ohne Freunde. Ich weiß nicht warum, das war der Hengst. Oder Zeit da, bis ich rausgefunden hab, dass Plötze eine Stute ist. Oh nein. Ich weiß ganz genau, was jetzt da passiert, wenn ich jetzt da neigeh. Ich will da nicht nei. Ich weiß ganz genau, was jetzt da gleich passiert. Klingt nach Runnern. Bleib beim Pferd. Bist du sicher? Ja, ich will nicht, dass er wegläuft. Bin gleich zurück. Okay, also. Runner, sagst du. Dann nehmen wir mal die Flinten. Oh, anscheinend hab ich irgendwo Flintenschuss gefunden. Ja, da kreitscht schon wieder, blärt schon wieder eine umeinander. Nehmen wir's mal da ab. Pillen. Pillen gut. Pillen sind gut für uns. Da oben hätt ich den High Ground. Ah, da hinten rennen se schon umeinander. Ich sieh's doch schon. Ja gut, ehrlich gesagt sind mir Zombies lieber, wie wenn's wieder so Idioten sind. Hexer sind. Oh, das sind viel. Das sind viel. Ja gut, obwohl, wie viel sind's denn? Eins, zwei, Drei. Sehr gut, sechs. Sechs Zombie-Seppen, mit dene werren mer fertig. Mir san Pro-Gamer. Mir han vier Schuss. Ach, wie mer schun han, probiere mer mol en Flammenwerfer aus. Oan könnt i vielleicht schleichkillen. Greifen! Ja. Dann mache mer's halt so. Flammenwerfer, Flammenwerfer, nimm den Flammenwerfer! Scheiße! Lauf! Lauf weg! Lauf, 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 lauf! Das war jetzt anders geplant. Fix. Flammenwerfer. So. Flammenwerfer to your face! Ah! Flinte to your face! Ey, du Arsch! Ah! Ja, scheiße, is richtig. Chill mal! Bumm! Oh, 50, nimm's mit, Alter, nimm's mit. Also mir werd der Flammenwerfer schun so angekündigt, dann nemme mer den da. I sollt mi vielleicht mal kurz healen. Hab i noch Medikits? Medikit. Hey, ich hab überlegt, Tatsächlich? Ja, wir und ich malen Bilder zusammen. Das wär cool. Glaub ich. I weiß net, ob das so cool war. I schau erst mal, ob oaner von dene was fallen hat lassen. Oh. Da is e Ding. I glaab net, dass der Kopf da hingehört. Natürlich bin i jetzt ko Arzt net, aber so weit weiß i dann doch über die Anatomie des Menschen Bescheid. Okay, ja, das war jetzt einfacher als gedacht. I glaab, der Flammenwerfer is net schlecht. Muss e bissel schauen, e bissel Munition gut einteilen. Ah. Mal kurz. I lad mal kurz die Shotgun noch. Okay, i lad die Shotgun net noch. Wow, i hab nur oan Schuss. Ganz toll. Pass auf, da dun mer jetzt die mal wechseln. Da schmeißt die mal gegen die da aus. Oder, nein, nemme mer zuerst den Revolver. Nemme mer en Revolver. Für den Revolver fünfe. Fünfe, muss langen. Wenn mer mal ganz kurz, kann i was herstellen? Kann i e Medikit herstellen? Ja, oh, i kann e Medikit herstellen. Medikits san gut. Kann i e Molotow basteln? Nein. Nein. Ja, die scheiß Rauchbomben, die nemm i net her. Die nemm i eh nie her. Messer. Okay, gut. 85 Pillen. Da müssen mer noch e bissel leveln. Müssen mer noch e bissel leveln. Muss mer noch e bissel Pillen suchen, dass i das nächste Mal. Die Frage is bloß, was level i eigentlich das nächste Mal? Wahrscheinlich en Heal. Wahrscheinlich Gesundheit. Das, glaab i, is net verkehrt. Wo is eigentlich die? Wo is Mädchen? Mädchen! Wo bist du, Mädchen? I glaab, da herum gibt's sonst nix mehr. Oh, was denn, Prost. Ah, was tät i bloß ohne mein Gustl, den ich immer aus meiner Game of Thrones Tasse, aus meinem Game of Thrones Bierkrug, Entschuldigung, trink. Hab i von meiner Schwester geschenkt gekriegt. Ah, da geht's aa noch nauf. Dann schauen mer doch mal da nauf. War i da schun? San da nochmal so Zombie-Arsch? Oh, okay, da war i schun. Gut. Ah, da, war i da schun? Ja, i glaab, da war i noch net. Ach, da war der Generator. Stimmt, genau, den Generator hätt i fast vergessen. Generator. Hoffentlich triggert da net wieder was, wenn i jetzt den anschmeiß. Und jetzt? Weil die ja alle Sprit haben, die Generatoren. Okay, Mädchen wartet hier, wie ein braves Mädchen. Ach, jetzt kann ich da das Tor aufmachen, oder wie? Was ist mit dir? Was wolltest du werden? Oh. Tja, als ich klein war, wollte ich wohl Sänger werden. Ach, Quatsch. Nein, wirklich. Sing etwas. Nein. Na los, ich lach nicht. Das wird nichts. Ach, komm. Joel, bitte. Ja, bitte. Sing was, komm schon. Ah, die Spaßbremse. Ich darf den Zettel gern mitnehmen. Wandnotiz, lass mal kicken. Wir mussten die Tür zum Generator im oberen Stockwerk verkabeln. Bitte sparsam benutzen. Wir haben bald kein Benzin mehr. Gut, wenn er nix singt, dann sing ich was. Ich brauche Zeit, kein Heroin, kein Alkohol, kein Nikotin, brauch keine Hilfe, kein Koffein, noch Dynamit und Terpentin. Ich brauche Öl für Gasolin, explosiv wie Kerosin, mit viel Oktan und frei von Blei. Einen Kraftstoff wie Benzin. Ich bleib bei Carlos. Ich hasse den Namen. Plötze. Bei mir ist es der Plötze. Putsch mal. Und ich weiß immer noch nicht, was ich jetzt tun soll. Jetzt hab ich da ein paar Zombie-Seppen angezündet und jetzt? Ja, das lass doch mal. Ja. Auf geht's, Plötze. Komm schon, Plötze. Okay. Ja, steig. Bin gleich wieder da. Ich warte. Das ist langweilig, wenn sie wartet. Ich fand's viel lustiger, als sie die ganze Zeit mitgelaufen ist. Was ist das? Ist da Abwasserkanal, oder? Wo soll ich denn jetzt da weiter? Kann ich da was machen? Nein. Gehen wir mal da lang. Sie wird dann mit dem Pferdl schon irgendwann nachkommen. Ich schau jetzt mich mal da um. Okay, da muss ich, also ich muss anscheinend da zu dem Haus da hinten. Und dann werd ich wahrscheinlich wieder einen Haufen Idioten treffen, die ich alle über den Haufen ballern muss. Ah, sehr gut, sie reitet mir nach. Okay, da muss ich anscheinend hinauf. Kann ich das vom Pferdl aus machen? Los, rutsch. Pass auf, das probier ich jetzt einmal aus. Kann ich da vom Pferdl aus? Achso, da steht ja was. Da steht ja was rum. Das meine, war mal ein Klassenzimmer. Und in jedem Klassenzimmer findet man natürlich ordentliche Waffenteile. Schon wieder so ein komischer Anhänger, ich brauch keine Anhänger. Und natürlich Pillen für die überforderten Schüler. Für die Legastheniker unter uns. Die kriegen ja eine Pillen und dann geht das. Okay, ich muss dann quasi da. Ach, scheiß auf das Pferdl. Grab ich halt da. Achso, muss ich da mit dem Pferdl drüber springen? Das arme Ros. Über einen Stahldraht drüber hupfen. Sehr schön. Gehen wir. Hotti hü! Sind das Affen? Wo sind Affen? Ja, eine ganze Horde. Okay. Ich wäre gern wie du. Ich möchte gehen wie du, stehen wie du. Ich bin der König im Affenstall. Ah, Dschungelbuch, der Klassiker. Okay, na los. Der King Louie, der war schon cool. Wo sind die Affen eigentlich? Komm! Gehn mer mal zu die Affen. Schauen mer mal, kennen die mir was? Wo sind se denn jetzt? Also, abgehauen. Ach, schad. Ah, da drüben hocken se. Hey, da bleiben! Das war richtig toll. War das dein erster Affe? Das war mein erster Affe. Stehen bleiben, Polizei! Was war der Joel eigentlich von Beruf? Weiß ich gar nimmer. Das haben wir am Anfang, was hat der eigentlich beruflich gemacht? Ja, was weiß ich. Hydrant. Überflowhydrant, wenn man's ganz genau nimmt. Wo sind jetzt die Affen hier? Hey Affenarsch, wo bist denn du? Is gut, dass die Ellie das Ros, dass die mir da nachreitet, dann kann ich mich da in Ruhe umschauen. Mal da lang. Gibt's da tolle Sachen? Ich find jetzt nix. Schauen wir mal da. Kann ich da nei? Ah, kann ich nei. Siehst du, so kann ich nei. Dann schauen wir doch mal da nei. Toll. Komm mal da aufs Dach rauf. Geh aus der Deckung raus. Was soll denn das? Ich mein, Alter, ich muss auf Kreis über irgendwas drüber springen. Bei welchem Spiel war das so, wo du auf Kreis hupfst? God of War. Schaut nicht so aus, als tät's zur Universität gehören. Ich glaub, das war. Aber hier gibt's tolle Sachen. Wie voll? Kann ich die nachladen? Nein, kann ich nicht. Scheiße! Ah, ich hasse das, wenn ich Moonflak lassen muss. Gebt's mir doch mal ein bissel Moon für die da, hä? Für die. Aber die Lampe gibt gleich einen Geist auf. Was haben wir denn hier? Nix. Da haben wir was. Was ist das? Medikit verbessert. Oh, Medikits verbessert. Das ist gut. Das ist gut für uns. Und wieder Waffenteile gefunden. Sonst gibt's da, glaub ich, nix mehr. Herrgott sei, ich möcht da wieder auf Kreis. Das ist immer so verwirrend. Normal, ich bin's aber gewohnt, dass man auf X interagiert, auf Kreis springt und auf Dreieck, keine Ahnung, irgendwas anderes macht. Okay, so viel hierzu. Wo ist denn Mädchen? Mädchen, wo bist du? Vorne irgendwo, oder? Ich dachte, die reitet mir nach. Also der Schnellste ist er ja nicht, der Joel. So, mal ein bissel joggen. Ein bissel sportlich betätigen hier. Faule Hund, der. Komm ich da nei? Nein. Das war X. Jetzt is wieder aufs Falsche druck. Das war einer. Wo is jetzt Mädchen hin? Mädchen! Wo bist du, Mädchen? Is abgehauen. Kein Bock mehr auf mich gehabt. Gehn wir mal da lang. Jetzt war's Rosa halt wieder recht fix. Wo is denn die jetzt? Scheiße, kann ich die irgendwo rufen, dass die herreit? Wo hab ich die jetzt parkt? Das is fort. Toll. So, das Mädel is fort. Jetzt is Spiel da. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Dabeisein. Vielleicht halten sie sich einfach lieber bedeckt. Wo? Ich weiß nicht, wo die is. Wo bist du? Tolle Wurst, jetzt hab ich, oh Gott. Großartig, das hab ich großartig gemacht. Jetzt is sie fort. Ja, ganz. Jetzt find ich's nimmer. Scheiße. Ich find's nimmer. Oh, ich kann Gesundheit leveln. Oh, das is gut. Oh, wenn wir das schon sehen, wenn wir schon haben, Schwanken, oder level ich Schwanken der Waffe. Oder Messermeister. Messermeister war auch nicht schlecht. Ein Messer zerbrechen dich beim Befreien aus einem Klickangriff. Das war gut. Oder level ich doch Gesundheit? Erhöht deine maximale Gesundheit. Oh, was soll ich leveln? Das Heiltempo is jetzt nicht so wichtig. Da bin ich eigentlich ganz gut dabei. Also entweder Gesundheit, Schwank der Waffe oder das Messer. Das Blöde is halt, das sind 100. Oder ich spar jetzt erscht. Was? Ich level jetzt einmal nix und wart jetzt einfach einmal. Ich muss jetzt erstmal wissen, wo das Pferdl hier is. Zefix. Pferdl fort. Glaub ich, spüren. Das is Pferdl fort. Ja, zur Not, da lauf halt bis zur nächsten Cutscene, dann werd's schon wieder aufdauen. Schauen wir mal, was es da Neues gibt. Hoppa. Ah, da is! Fireflies. Gefunden. Oh, hocken wir uns erstmal hier mal Brotzeit, oder? Oh Gott, wieso glaub ich, dass ich bei die Fireflies einen Haufen Idioten jetzt gleich über den Haufen ballern muss? Was steht denn da? Disconnect generator when not on duty. Interessant. Oh, Mädchen ist abgestiegen. Da ist es. Das ist irgendwie. Da bewegt sich nichts. Ja, weil du ein Lauch bist. Hier steht noch ein Generator. Is nicht wahr. Und wir kommen jetzt da hin. Das haben sie wohl hingebastelt. Okay, du bleibst hier und hältst das Pferd. Warum hältst du nicht das Pferd? Tut mir leid, ich bin nur nervös. Ich würde sagen, warum ich nicht das Pferd halte, weil ich der Hauptcharakter bin und ein Spiel sich halt schlecht verkauft, wenn der Hauptcharakter die ganze Zeit nur rumsteht und Pferd haltet. Okay. Also ich muss jetzt da irgendwie nüber. Sieh ich das richtig? Gehen wir erst mal da lang. Jetzt wird vielleicht öfters mal das Pferd. Was? Wo da? Ich sollte vielleicht öfters mal das Pferdl benutzen. Joel da. Was da? Wo da? Was ist wo da? Ich weiß, dass da ein Generator ist, aber wenn's mir jetzt auch noch sagst, wie ich da hinkomm. Mädchen! ich nemm jetzt mal das Pferdl. Ah, hoit! Pass gut auf. Du auch. Immer. Ich bin die Vorsicht in Person. Und da gibt's wieder Pillen für uns. Für was brauch ich eigentlich diese ganzen Pläne immer? Also wenn's jetzt halt so Map war, dass ma da auf Map gehn kann, aber das sind ja keine Maps, das sind ja einfach nur Sachen, die was du halt finden kannst. Weiß kein Schwanz wofür. Kann ich eigentlich, das hab ich jetzt noch gar nicht geschaut, kann ich eigentlich Mun für Ding herstellen, für... Na, kann ich nicht. Okay. Hätt ja sein können, dass ma vielleicht irgendwie Mun für den Flammenwerfer basteln kann, sich selber. Aber es geht nicht. Ich muss jetzt da nauf, da werden jetzt wahrscheinlich gleich wieder Idioten kommen. Ich rüst mal einen Revolver aus. Jetzt gleich wieder irgendwelche Zombies daherkommen, schätz ich. Ja, wenn du wieder überall in Deckung gehen kannst. Oder? Kannst du? Ja, das schaut schon so aus. Gehen jetzt mal ganz vorsichtig dann. Nein, da gibt's nix. Okay. Was haben wir denn da? War wahrscheinlich mal eine Studentenbude. Das war's Bett. Da hätt ich ja Höhenangst, wenn ich da schlafen müsst. Ah, gut. Das scheint das WC zu sein. Oh, schaut so, wie geschlampert das Klopapier da liegt. Ah. Pillen. Und wie jedes Kind in diesem Spiel hat auch dieser Student Gitarre gespielt. Gibt es in diesem Game eigentlich irgendein Kind, das wo nicht Gitarre spielt? Tagebuch eines Studenten. Schauen wir doch mal. Bla bla bla. Viel zum Lesen. Wie lange ging das wohl gut? Fix nochmal rein. Wir sind nicht zum Lesen da. Echt, das liest so, also Scheiße, das liest doch kein Schwanz. Was ist das? Nix. Wieder mal Comic für die Ellie, ha? Haben die sich immer ein Bad teilen müssen? Oh! Da hat wohl ein kleiner, so ein kleiner Grafikbug drin. Verdammt, Sporen. Ja, die Maskenpflicht, die haben wir jetzt, ah. Voll. Wieso hab ich Schießpulver immer voll? Und ich kann da nix herstellen. Es ist immer bei mir alles voll. Aber herstellen kann ich dann gar nix. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Medikit kann ich nicht basteln, Molotow kann ich herstellen. Ja, mein Molotow herstellen, ha? So, haben wir zwei Molotow-Cocktails. Tu den scheiß Molotow weg! Fix. Was ist das? War ich da schon? Ich glaub schon. Okay, ich schätze mal, da nüber werd ich nicht kommen. Oder? Vielleicht so? Aua! Ja, das ist klar, das ist jetzt wieder. Oh, ich will meinen Backstein. Den Klicker kann ich so killen, glaub ich. Ich hab da wenigstens grad. eiskalt vorbeigeloffen, aber die Viecher sin ja blind, also ich glaab, ich muss das schon anlassen. Der nervt nimmer. Was hammer denn hier? Ah, 30 für ein Ding. 50. Oh, mir werden ziemlich mit Flammenwerfer-Mun zugeschissen, was mir sagt, dass mer jetzt wahrscheinlich gleich en Flammenwerfer brauchen. Wie, bloß 22? Also, wenn mer nachladen. Also 122 jetzt. Okay, okay, ihr seid nicht so begeistert, ihr. Ah! Oh! Fenster! Den Fetten gleich mal anzünden, ne? Komm mal her, Fetti McFettfett, ich zünd di an, du Penner! Oh, das Anzünden, das mag er gar net. Das Anzünden, das gefällt ihm gar net. Machen wir mal da mit dir auf. Ah, schick die! Schick die, bevor der Fetti kommt! Ah, ich druck! Ich kann nicht schneller Viereck drucken! Glaub net. Ha! Siehst das? Lief besser als gedacht. Ja, mal gleich mal nachladen. Wahrscheinlich gleich da wieder, oder? Oh, ein Teddybär. Kann ma d'Ellie mitbringen. Ja, dann net. Da is nix. Der Computerbildschirm, der schaut relativ nice aus. Oh, Pillen. Es is gut, dass wir so viel Pillen finden. Dann können wir bald wieder leveln. Also ich kann ja theoretisch jetzt schon leveln, aber ich kann mich nicht entscheiden, was ich leveln soll. Entweder Heal oder das Messer. Jetzt hab ich 100. Weißt was? Ich level's Messer. Weil das is, glaub ich, Messer brauch ich doch ziemlich häufig und mit dem Klickergriff, wenn die net zerbrechen, das is, glaub ich, ganz geil. Dann leveln wir so, dann leveln wir en Heal als nächstes und das übernächste Mal dann halt Gesundheit. Weil ich bin eigentlich mit dem Gesundheitsstand komm ich eigentlich momentan ganz gut zurecht. Wo is eigentlich Ellie? Ich mach hier alles allein. Ach stimmt, ich muss das Pferd halten. Infizierte, mir geht's gut. Fette Drecksau war wieder da, aber ich als Pro-Gamer, easy. Jetzt werden wahrscheinlich gleich wieder irgendwelche Idioten kommen und mir auf den Sack gehen, oder? Ach so, ich muss das Ding erst mal anschließen. Da hier, oder? Is das da richtig? Ja. Jetzt werden wir den anlassen und dann triggert wieder irgendwas. Hoppala. Dann wird wieder irgendwas triggern. Wahrscheinlich kommt der Fette, der wo jetzt grad drin war, raus. Versuchen wir's mal. Ha, geschafft! Ja, komm schon durch. Was ganz genau, dass jetzt gleich was triggert. Los. Die Klicker. Waren das Fireflies? Nein. Nein, ich glaube nicht. Warum gibt es Infizierte so nah beim Labor? Bill nutzte sie als Verteidigung. Vielleicht machen sie das auch. Ja, das verstehe ich. Des is der Bill schon wieder. Ah, ich glaub, des war der vom Anfang, oder? Der, wo da seine komischen Pornohefte rumliegen hat lassen. Okay. Wir nehmen erst einmal Zeig wieder mit. Da liegt Zeig umeinander, des nehmen wir natürlich mit. Scheren. Kann ich ein Messer basteln? Ich brauch Messer. Uh, ich hab keine Messer mehr. Messer is wichtig. Gut, dass ich die Messer gelevelt hab. Scheiß Schießpulver. Was brauch ich denn? Ja, gut. Stellen wir halt eine Rauchbombe her, oder? Dann können wir das mitnehmen. Ja, aber ganz ehrlich, die Rauchbomben sind einfach nur scheiße. Der Einzige, der wo da doch wirklich Probleme kriegt, das bin ich selber. Ach so, da geht's gar nicht durch. Das hat vorher so ausgeschaut, als ging's da durch. Wo muss ich denn hin? Warte mal. Mädchen, da ist das Mädchen. Rutsch mal. Im zweiten Teil wirst du ja hauptsächlich die Ellie spielen, glaub ich. Was ich im Trailer gesehen hab. Komm. Komm schon, Plötze! Na los. Keine Wache. Kein gar nichts. Oh oh. Ja, langsam sollten wir jemanden treffen. Das ist nicht gut. Gehen wir rein. Ich will da nicht rein. Na, dreh mal um, komm. Scheiß auf die Fireflies. Ich will da nicht. Nein, ich weiß ganz genau, was da passiert. Kommen wieder irgendwie, entweder jetzt kommen Idioten, fette Idioten oder Zombies. Warst du an so einer Schule? An der Universität? Ja. Nein, zumindest nicht als Student. Wie kommt's? Ja. Als Sarah kam, war ich noch sehr jung. Oh. Warst du verheiratet? Eine Weile. Was ist passiert? Okay. Zu viel? Zu viel. Das würde mich jetzt aber auch interessieren. Anscheinend ist sie jetzt schon vorsichtiger mit solchen Themen. Gut, von mir aus, dann erfahren wir's halt nicht. Leck mir am Arsch. Werden wir schon irgendwann mal, vielleicht im Laufe der Story werden wir's schon irgendwann mal rauskriegen. Hoffe ich jedenfalls. Das mich echt interessieren tät. Also entweder sei Alte ist abgehauen oder gestorben. Beides traurig. Kommen wir dann auf? Stopp. Ich benutze jetzt mal öfters das Pferd, da bin ich einfach schneller. Ich glaub, da kann ich hinauf. Ja, wieder hinauf. Na, ich kann da nicht hinauf. Hätte ja sein können. Rutsch mal. Rutsch mal. Jetzt sei halt nicht immer so mufflig, du. Du bist ja schlimmer als der Kratos, ey, ohne Scheiß. Hui. Müllwagen, der schaut so aus, als könnt man irgendwo hinschieben. Ich steig einmal. Kann man den irgendwo hinschieben? Na. Auch das hätte ja sein können. Kann ich das Fenster hier einschlagen? Ah, ich bin Mike Tyson. Wo muss ich hin? Was soll ich machen? Da ist eine Tür. Komme ich da rein? Nein. Hey, wie wär's da drüben? Wo drüben? Ja, scheint der Eingang zu sein. Ach so. Ach gut. Halt, gibt's da was? Also ich weiß, das Spiel The Last of Us is ja, glaub ich, zum erscht für PS3 rausgekommen. Das is, glaub ich, von 2013, das Spiel. Also das, wo ich da zock, is ja remastered. Mich dät echt einmal interessieren, ich hab's Original leider nie gespielt, ja, was jetzt da alles beim Remastered dabei is und was schon von vorher, im Vornherein drin war. Also zum Beispiel das da mit der Lampen da, dass die von Zeit zu Zeit einmal ausgeht und dass man dann am Controller wackeln muss, dass es wieder geht. Das, glaub ich, is so ein Remastered-Ding, weil das mit dem Controller, das, glaub ich, hat PS4 als erstes gehabt. Dass man mit Controller-Bewegungen auch steuern kann. Los, rutsch. Ich hab ja das Spiel Gran Turismo Sport und da kannst du auch Steuerung wählen. Entweder du steuerst deine Autos halt normal mit Gamepad, mit deine Dinger, mit deine Knöpfe, oder du steuerst das Auto, indem du den Controller drehst. Find ich eigentlich ganz cool. So, steig ab. Mein Gott, steig halt dann ab von der Plötze. Jetzt wird wahrscheinlich gleich eine Cutscene oder sowas kommen, oder? Nein? Achso, ich muss. Zugerostet. Hier kommen wir nicht durch. Du kannst. Vielleicht kommen wir rüber. Du kannst nicht vorbei. Stimmt, genau, Mittelerde, Mordor, Schatten und Schatten des Krieges, das muss ich auch mal spielen. Vor allem Schatten des Krieges muss ich mal zocken, weil da kommt ja, da hab ich ja meinen Namen her, also meinen YouTube-Namen, Darftalion. Dass ihr mal wisst, warum ich mich so genannt hab. Ich hab übrigens noch einen Alternativnamen, den hab ich mir auch schon überlegt, ob ich den vielleicht einmal nemm. Und der lautet DJ Tanzbär. Ich glaub, der wär ganz cool. Muss jetzt rüber, muss irgendwie rüberkraxeln. Ich druck, was soll ich machen? Mädchen, sag mir, was soll ich tun? Wie soll ich denn da rüberkommen? Okay, probieren wir's mal hinten rum. Warte mal, warte mal, warte mal. Ich steig nochmal ab. Jetzt pass auf. Gehen wir mal da. Da kann ich nicht. Was soll ich denn jetzt da? Fix Marre. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Nochmal, tun wir nochmal Dreieck. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Da kann ich nur die ganze Zeit an der Tür hinackeln. Das ist mir schon klar, dass mir das nichts bringt, aber wie zur Hölle soll ich denn jetzt da weiterkommen? Schauen wir mal da lang. Vielleicht geht's da. Kommen wir da nauf? Kommen wir auf diese Mülltonnen nauf, oder was ist denn das? Sind das Kühlschränke? Ach, was weiß ich. Da muss man doch irgendwo weiterkommen. Gehen wir mal da rüber. Da bin ich doch vorher auch rübergekommen. Oder? Nee. Na, pass auf, dann gehen wir jetzt einmal da hinten rum. Vielleicht geht's da weiter. Nicht wirklich. Also Müllkisten, kann ich auch nichts machen. Die Tür kann ich auch nicht rein. Was soll ich denn jetzt da? Weiß nicht, was ich da soll. Pass auf, die Ellie steht da. Halt! Ah! Ich hab's doch gewusst, dass man das Ding verschieben kann. Wenn ich das auslass, rollt das doch runter. Easy. Geht doch. Okay, nicht das, was ich wollte, aber es geht. Dass der nix sagt. Sonst da gleich so: Was machst du? Den Wagen kann ma nochmal verschieben. Ich glaub, den kann, oder? Brauchen ma den nochmal? Ach, was weiß ich. Wo geht's denn da jetzt weiter? Wahrscheinlich, ich glaub, du weißt schon. Komm. Jetzt komm ich da aus dem LKW nämlich nauf und vom LKW komm ich da nauf. Da hat sich jemand eine Solarstation, eine Photovoltaik. Muss aber den Unterschied wissen zwischen Solar und Photovoltaik. Solar ist für Warmwasser. Wird oft verwechselt. Oh oh. Okay, wir sind drin. Komm, Kleine. Wo sind sie? Doch sicherlich immun für meinen Flammenwerfer. Ah, da kann ich wieder was leveln. Okay. Schauen wir doch mal, wie viele Waffenteile hab ich? 161, aber ich bin immer noch auf Stufe 3. Wann kann ich jetzt da eigentlich mal mein Waffending leveln? Oh, reich. Ach, das geht auch nicht. Ich kann nix leveln. En scheiß Bogen, ich brauch den scheiß Bogen nicht. Ich kann nichts leveln, leider. Überhaupt nichts. Kann ich da was leveln? En Rückstoß, Schussfolge. Ermöglicht die Waffe schneller. Ja, aber leveln wir bei dem halt Schussfolge. Ich kann aber sonst auch nix leveln. Da, 5, 4, 4, ich kann. Das Einzige, den kann ich noch. Aber ganz ehrlich, das ist jetzt auch Waffenhalter. Das ist doch ganz gut. Drauf geschissen, Alter. Dann spar ich lieber die Waffenteile, bis ich in der Stufen höher bin. Was haben wir denn hier? Eine Laborluche. Kann ich die benutzen? Nein, schade. Da ist doch was. Schere. So, stellen wir uns mal ans Pult. Nun, liebe Kinder, gebt fein Acht. Ich bin die Stimme aus dem Kissen. Schublade und ein Ding. Oh, da sind Pillen drin. Gib mir die Pillen. Nix. Geil. Das freut mich nichts mehr, wenn nichts drin ist. Wo ist eigentlich Mädchen? Mädchen! Wo bist du, Mädchen? Ah, da ist eine Schublade. Schublade. Was ist das? Nimm's mit! Das kann man doch mitnehmen! Mein Gott! Ja, die nachladen. So. Und wieder nix. Na, Mädchen, machst dich auch nützlich. Juhu! Fireflies? Euer Heilmittel ist hier. Ist da wer? Da erschrick mich nicht so! Aber Thema leise sein ist, glaub ich, nicht verkehrt. Da muss ich an Joel ausnahmsweise mal recht geben. Ich glaub, das ist, da jetzt umeinander plärren, das ist kontraproduktiv. Schauen wir erst einmal da lang. War ich da schon? Ich glaub nicht, oder? Ich glaub nicht, dass ich da schon war. Da stehen Kerzen umeinander. Da ist nochmal so eine Dusche. Siehst du das? 10 Waffenteile. Wie gesagt, die Waffenteile, die spar ich jetzt, bis ich in der Stufe mal ein bissel aufgestiegen bin. Was muss ich denn noch alles tun, dass ich in der scheiß Waffenstufe mal aufsteig? Messer. Open the door. Was hammer denn hier? Molotovs sind besser. Molotovs verbessert. Ja, gut. Na, endlich! Siehst du, es war schon gut, dass wir die Waffen, Dings, dass wir das alles gespart haben. Da hinten flagt auch noch Zeug. Da hinten flagt sogar viel Zeug. Geil. Wo war jetzt die Werk... Da war doch die Werkbank irgendwo. 50 Waffenteile, Alter. Geil. Ist da noch irgendwo ein Schupfer oder so, die man aufmachen kann? Da war irgendwo eine Werkbank. Da können wir jetzt gleich wieder hingehen und ordentlich leveln. Wo ist denn die Werkbank? Die war, glaub ich, da. Da war's nicht. Die war vorne irgendwo. Das war das da. Wo war denn jetzt diese Werkbank? Ich weiß, dass da irgendwo eine Werkbank. Da ist sie, ich hab's doch gewusst. So, wir haben Waffenstufe 4. Was haben wir denn? Ja, was wir haben. Ein Haufen Scheiße haben wir. Wir können jetzt ordentlich leveln, Digga. Was leveln wir denn? Schauen wir mal, wie schauen wir denn da aus? Da können wir schon mal, wie viele Waffenteile hab ich? 196. Ein bisschen was kann ich schon machen. Reichweite, Level. Reichweite beim Flammenwerfer ist wichtig. Bogen nemm ich nie her, scheiß auf den Bogen. Die, mei, die kannt ich ja, Nachladetempo. Ah, genau, da wollt ich mal den Schaden leveln. Der Schaden, Alter. Dann kannt ich vielleicht einmal Gegner ein bisschen mit dem ein Schuss und down. Verstehst? Zielfernrohr, was kann ich da noch leveln? Verbessert das Zielfernrohr der Waffe. Wow, so genau wollt ich das gar nicht wissen. Dann kannt ich Rückstoß, Nachladetempo, Schussfolge. Schauen wir mal da. Magazinkapazität. Das ist, glaub ich, auch gut. Magazinkapazität ist gut. Jetzt haben wir gleich mehr Kugeln. Saubere Sache. Nachladetempo kann ich mir nimmer leisten. Was kann ich mir da noch? Schussfolge. Ja, oder? Nehmen wir Schussfolge. Was kann ich denn da noch machen? Rückstoßsteuerung. Da kannt ich das Nachladetempo. Ja, Schussfolge, ich weiß es nicht. Oder Magazinkapazität. Na, weißt was, da machen wir da noch Schussfolge. Weil die Waffe macht nämlich ordentlich Schaden. Na, das hält. Auf jeden Fall, Digga. So, dann schauen wir mal weiter. Wo muss ich denn jetzt hin? Wo ist denn Mädchen? Mädchen! Wo bist du, Mädchen? Ja, gute Frage. Wo sind die? Hä? Ah, da ist. Kann ich wieder was mitnehmen? Nichts Nützliches. Hier ist nichts außer medizinischem Krempel. Ich kapier's nicht. Sieht aus, als wären sie überstürzt geflohen. Oh nein. Vielleicht nicht alle davon. Bleib in meiner Nähe. Vor allem, wenn die überstürzt geflohen sind, dann werden die ja wohl einen Grund dafür gehabt haben. Und ich hab so das dumpfe Gefühl, dass wir uns jetzt gleich mit diesem Grund rumprügeln dürfen. Mädchen, welchen Teil von „Bleib in meiner Nähe“ hast du grad nicht kapiert? Schauen wir mal. Da geht's nicht weiter. Oh, ich will da nicht nauf. Ich weiß ganz genau, was jetzt da gleich wieder kommt. Wahrscheinlich wieder irgend so ein Fetter oder sowas. Irgend so ein oareidiger Bossgegner. Schauen wir mal, wie schauen wir denn immuntechnisch aus? Da haben wir 7 Schuss, da auch. Da haben wir 103, da haben wir 4. Zwei Molotovs haben wir, okay. Ja, muss langen, oder? Muss langen. Nehmen wir mal einen Revolver vorerst. Scheiße, es geht Lampen auch schon wieder aus. Wo muss ich denn hin? Da geht's was dann wahrscheinlich. Da läuft sie umeinander, das heißt, da geht's weiter. Und das heißt für uns, dass wir erst einmal da lang schauen. Und da gibt's nix. Toll. Sie steht vor der Tür, also. Oh, okay. Keine Leichen. Das ist gut, oder? Es fragt sich, wo sie hin sind. Wieso is denn die jetzt schon wieder voll? Ich hab doch jetzt extra Magazinkapazität gelevelt. Wart einmal. Ah, jetzt. Wenn mer die mal nachladen. So, jetzt können wir das hier mitnehmen. Nice. Einen Backstein, wenn du schon wieder überall in Deckung gehen kannst. Den hab ich schon wieder dick. Da schau, kannst schon wieder überall in Deckung gehen. Und du findest schon wieder lauter Zeig, das is. Was haben wir denn da drin? Waffenteile. Du findest viel zu viel Zeig, ich weiß ganz genau, was jetzt gleich kommt. Naja, wir haben einen Flammenwerfer. Jetzt zünden wir's einfach an, die Vollidioten. Mist! Das sind dann wohl Klicker, ja? Nein, Klicker verstecken sich nicht. Okay, mein Revolver her. Gehen wir mal da lang. Das sind keine Klicker, das sind wieder irgendwelche Vollidioten. Haben die wenigstens was Nützliches irgendwo rumliegen? Da, das leuchtet so. Kann man das? Röntgenbilder des Pilzes. Lass mal schauen. Röntgenbilder des Pilzes, sagt so. Vergrößern, lass mal kicken. Ja, igitt. Igitt. Haben wir das einmal gesehen? Ich bin der König im Affenstall. Keine Klicker. Dä, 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 dä. Fireflies auch nicht. Tja, vielleicht sind sie beim Experimentieren zu Affen geworden. Weitersuchen, wir werden was finden. Ach, die Ellie. Ich mag sie. Aufzeichnungsgerät. Vergrößern. Abspielen. Vier Paletten, Laborausrüstung verpackt und transportbereit. Tja, die Frage ist, was passiert jetzt mit euch? Sie wollen die Infizierten einschläfern. Wie ich das finde? Scheiße ist das. Ihr habt euch mehr eingesetzt als sie, ja. Wenn irgendwer die Freiheit verdient hat, dann hey, langsam. Ach, Mist! Oh nein! Oh nein. Der beißt. Oh mein Gott. Aha. Gut, dass wir die Affen nicht angefasst haben. Er hat nicht gesagt, wo sie sind. Ich weiß. Suchen wir weiter. Weißt du was, wenn die Lampe das nächste Mal so flackert, dann probieren wir aus, was passiert, wenn ich den Controller nicht bewege. Schade. Und wir haben fünf Waffenteile. Nice. Wie spät ist es eigentlich? Wie viel? Jesses, ich bin schon über eine Stunde. Ah, wart mal, ein bissel machen wir noch. Ein bissel machen wir jetzt noch. Bin jetzt grad so schön drin. Was haben wir da? Voll. Schauen wir mal kurz, kann ich was herstellen? Medikit war mal wieder recht. Molotow. Messer. Messer ist gut. Ja, scheiß an, dann passt mal der Molotow. Ich glaub, mehr Medikits. Wie schau ich denn gesundheitstechnisch aus grad? Was? Dann machen wir jetzt das folgendermaßen. Dann tu ich mich jetzt mal healen. Dann bastel ich mir ein Medikit. Kann man das nicht irgendwie leveln, dass man mehr Medikits mitnehmen kann? Gut. Palettchen ist wieder im Weg, wie immer. Wenn Sie die Fireflies suchen, sie sind weg. Was du nicht sagst. Ich bin tot oder bin es bald. Ich hatte Zeit, nachzudenken. Es gab Jahre, da schienen wir etwas zu... Ganze Scheiße, reine Zeitverschwendung. Das Nicht-Mitmachen. Komm schon. Die anderen suchen. Sie sind im Saint Mary Krankenhaus in Salt Lake City. Sie finden sie dort. Dabei, die Welt zu retten. Viel Glück damit. Weißt du, wo das ist? Ich kenne die Stadt. Ist es weit weg? Das ist ziemlich weit, vielleicht mit einem Pferd. Was? Sind es Fireflies? Deckung! Nein, es san Idioten. Und es war mir schon klar, dass mir jetzt gleich wieder mit Idioten. Was sind das für Typen? Ganz egal. Wir haben ein Ziel. Machen wir, dass wir wegkommen. Okay. Schauen wir doch mal. Hexersinne. Muss ich mich jetzt da komplett durchkämpfen, oder? Ja, wir einen Revolver nachladen. Da kommt er. Aua! Aua! Jawohl, Ellie! Komm her! Zünd die an, du Penner! Nicht gut! Okay, das war jetzt, ja. Das war jetzt irgendwie blöd. Wir nehmen einen kleinen Flammenwerfer und dann. Hey, zünd die an, du Arschloch! Alter, der Flammenwerfer, ich mag ihn. Oh, drei Schuss für Ding. Ich glaub, ich muss ein bissel Flammenwerfer, aber ich glaub, ich spar trotzdem ein bissel. Oder ich nemm mal die da. Schauen wir mal. Da kommt jetzt wahrscheinlich gleich da raus, oder? Das ist die Ellie. Na, wo sind sie denn? War klar, dass der jetzt da herkommt. Au! Und cool! Hab ich ihn jetzt getroffen? Okay, weiter unten. Oh Mann. Diesem Oh Mann entnehme ich, dass ich den Typ grad getroffen hab. Nehmen wir mal die da, da hab ich doch auch einen Schaden gelevelt. Die soll's nehmen. Ach so. Ach so, scheiße, ich hab ja. Jetzt. Penner! So, was ich euch sag? Ich heal mich mal schnell. Ah, schon viel besser. Gut. Jetzt gehen wir mal da lang und schauen, ob einer von denen Penner was fallen hat lassen. Mieses Schwein. Der hat nix fallen lassen. Da gibt's wieder 10 Waffenteile. Pillen war mal wieder recht. Zwei Schuss für den Revolver. Ja, passt schon. Tasche. Der hat aa nix fallen lassen. Vorne gibt's wieder Backsteine. Ich brauch kein Backstein, leider. Mohn war recht. Da liegt was. Das is a Backstein. Na, wo seid ihr denn? Der hat vier Schuss dabei. Ich brauch bloß für den scheiß Revolver, Leute, ich brauch kein Schuss für die. Kann ich das nehmen? Oh! Alter! Oh, geh in Deckung, geh in Deckung, geh in Deckung. Lauf, lauf, lauf. In Deckung, Alter. Boah, haben die Typen mich jetzt erschreckt. Nimm Flinten. Oh, haben die mich jetzt erschreckt, Alter. Alter, lad mal gleich nach. Hinter dir! Ah! Flinte to your face! Oh Gott, ich muss healen. Ah, schon viel besser. Ich muss nimmer meinen Revolver. Ich muss echt aufpassen, weil die kommen dann alle von hinten. Hat der was dabei? Na. Ja, lad nach. Bleib ja liegen, ich sag's dir. Oh, zwei Schuss für die Shotgun. Das is gut. Kann ich ein Medikit herstellen? Nein. Scheiße. Was hat der dabei? Nein, Axt. Nehmen wir mit. Scheiße, mir gehen die Medikits aus. Ich hab nur noch ein Medikit, Leute. Das is nicht so geil. Alkohol brauchen die. Ich glaub, zur Not hat Ellie auch noch was. Ich brauch keine scheiß Flaschen. Ja, wieder ein paar Pillen. Passt schon, sag ich auch nicht nein dazu. Schauen wir mal, wo kommen denn die nächsten Idioten? Jetzt sagen die nächsten, die hauen wir mal wieder ein bisschen einen Flammenwerfer into your face. In the face. Wo muss ich eigentlich hin? Oben, oder? Da geht's. Mädchen, geh auf die Seite. So. Ich muss da oben und da unten werden jetzt wahrscheinlich gleich die nächsten sein, oder? War so klar. Au! Spinnst du? So. Die zünd ich gleich mal an, du Penner! Oh, da kommen die alle auf einmal daher. Ich glaub, ich spinn. Jetzt sauber mal in Deckung. Ey! Boah, was haben die für Waffen, Alter? Drei Schüsse und ich bin hie? Ich muss irgendwo in Deckung gehen, Leute. So, ich hab grad Ellie sauber angezündet. Schieß doch! Scheiße. Ich glaub, ich muss mich heilen. Fuck! Letztes Medikit, Alter. Mei, lass mich halt dann wenigstens heilen! Na, hier drüben! Ja, doch! Lass los! Wieso ist der kugelsicher? Ich kann nix machen! Ja, ich mach doch! Ich hab doch auf den geschossen, das gibt's doch nicht! Healen. Eklig. Der hat jetzt eiskalt die Schüsse ignoriert. Ich hab auf den geballert, ich hab auf den eigschlagen. Ich hab nix mache kenne. Ja, jetzt sind da wieder die Idioten. Der hat e Stange dabei, gell? Ja, nemm mer 's Rohr. Weil die Axt macht halt mehr Schade. Oh Mann. Jawohl, sechs Schuss. Einwandfrei, so. Ah, wie viel sind denn da noch? Weißt was, dem hauen mer jetzt einmal Rauchbomben nei. Rauchbombe to your face! Ich kann net. Geht doch. Oh, Scheiße! Ja, das hat doch jetzt gar nicht so schlecht funktioniert. Ah. Ja, ich druck Viereck, ich druck schon Viereck. Ich druck Viereck. Ich kann nicht schneller. Aua! Oh! Autsch! Scheiße. Oh Mann. Mädchen, hilf mir! Was soll ich jetzt tun? Was? Ich kann nix mache. Du musst mich hochziehen. Okay. Okay, bereit? Eins, zwei, drei. Aua! Aua! Okay. Gehen wir einfach zum Pferd. Wenn's nur da is. Okay, ich bin jetzt sehr eingeschränkt. Ich hab a kei Inventar mehr. Von der Seite. Ellie. Du hast meine Freunde getötet, Arschloch. Ey, die haben mich angegriffen. Raus da. Machen wir's auf die harte. Okay, das funktioniert nicht. Deine Freunde haben mich angegriffen, du Arschloch! Mist! Wir müssen dich hier rausschaffen. Ich bin okay. Das bist du nicht, Joel. Und jetzt komm! Aber an sich find ich's eigentlich ganz cool gemacht mit diesem, dass man jetzt da so eingeschränkt ist. Ja, mach schon! Du bist gut! Du hast grad kein Eisen. Kannst du laufen? Ja. Dann lauf doch auch! Oh, leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch. Da ist der Ausgang. Nur noch ein kleines Stück. Komm. Ja, und kurz vorm Ausgang bricht er zusammen, 100 Pro. Hey, hey! Geh in Deckung. Bleib stehen! So, ich kann nix machen. Oh, Mist! Oh, die Ellie hat's drauf, Alter. Joel! Hier, steh auf! Leg den Arm um mich. Okay, wir gehen. Ich schwöre dir, wenn wir das schaffen, wirst du für mich singen. Winter. Winter is coming. Joel beim Jagen. Oh. Das ist gar nicht. Das wird nicht lang reichen. Ja. Gut. Okay. Weesst, was ich eich sag? Das mit der Ellie, das mache mer nächstes Mal. Mir dun nochmal speichern. Wart einmal, weesst was, das mache mer anders. Das Speichern, das mache mer jetzt in dem Fall anders. Moment einmal kurz. Der ruht sich jetzt irgendwo aus wahrscheinlich. Ach, was weiß ich. Mir werren sehen, morgen geht's an derer Stell jedenfalls mit der Ellie weiter. Ich bedank mich wie immer fürs Zuschauen, fürs Dabei, bei dene Leit, die wo da waren, bei dene Leit, die wo sich das irgendwann vielleicht einmal anschauen, fürs Zuschauen. Und eine gute Nacht. Bis zum nächsten Mal.